So, hallo und willkommen zu einem weiteren Part von Pokémon Feuerrot Edition mit mir, dem Simon 12, hier auf Swiss LP Together. Ja, wie ihr seht, plötzlich bin ich im Felstunnel, plötzlich ist der Felstunnel nicht dunkel, obwohl das eigentlich sollte sein. Ja, was ist passiert? Und plötzlich habe ich auch so nichts, wie ihr hier gerade seht. Ja, was ist passiert? Ich habe das Mikrofon nicht ans Maul gehabt und es vergessen und so 20 Minuten von meinem Leben verschwendet. Ich habe da ein paar Pokémon zerstört. Unser Menki ist ein Rassaf geworden. Was gibt's noch zu sagen? Ja, ist eigentlich nichts episch passiert, ausser dass wir das paar zerstört. Wie ihr gesagt, das ist unser Team. Ein paar Level aufgestiegen. Ja, aber ich wollte euch jetzt den schrecklichen Part nicht aufladen. Und so sparen wir ein bisschen Zeit. Ja. Ja, hier sind eh nur Kleinsteine gekommen. Es war wirklich nicht interessant gewesen. Gehen wir lieber weiter grad. Ja. Also, da ist der Wanderer. Mein Pokémon wird dich das Fürchten lehren. Ich glaube eher nicht. Also, wir sind hier gegen den Wanderer am Kämpfen. Wer nimmt das Kleinstein für uns? Was machen wir? Jetzt kommt die epische Frage. Los, Tauboga! Okay, das ist falsch. Ich wollte eigentlich den Artyom vorholen. Oder das Rassaf. Ja, das Menki hat sich auf Level 28 zum Rassaf entwickelt. Eigentlich noch cool. Ja, aber ich eigentlich gemeint, das ist schon viel früher. Entwicklung, vielleicht tue ich die noch schnell. Ja, ich glaube, ich blende sie jetzt ein. Hey! Menki entwickelt sich. Episch. Episch. Was passiert? Glückwunsch, der Menki wurde zu Rassaf. Ja, ich hoffe, ihr habt es jetzt gesehen, wenn nicht, egal. Ja. Durchbruch. Skadusch. Sehr effektiv. Ja, sie bekommen da ein bisschen EP, meine Viecher. Und das wäre es eigentlich schon so gewesen. Ja, ich mache jetzt auch einen recht kurzen Part. Weil irgendwie muss ich wieder in die Schule, so. Wieder ein Wanderer. So wie es aussieht, ist dort auch ein Item. Hallo, zeig mir, was du drauf hast. Machollo wird eingesetzt. Aquavelle. Wir machen jetzt für eine Spul-Action. Das Onix wollen wir nicht wechseln und jetzt nochmal Aquavelle und es ist tot. Das ist richtig episch gewesen. Ja, es ist ein bisschen eintönig hier. Egal. Das war schlau gewesen, was ich jetzt gemacht habe. Richtig gut. So, wieder ein Wanderer. Die haben alle das Gleiche. Der Tunnel ist verdammt lang, hat er noch gesagt. Los, Artyom. Aquavelle. Blablabla. Zack. Das ist ein bisschen langweilig. Und nochmal Aquavelle, jawohl. Ja, wie ihr seht, das hier ist nicht spannend. Das tue ich einfach vorspulen. Level 28, plus 3 KP, plus 2 Angriff, plus 2 Verteidigung, plus 1 Spezialangriff, plus 2 Spezialverteidigung, plus 1 Initiative. Gäbig. Machollo. Ja, gern wechseln. Los, Tauboga. Mach ein bisschen schneller da. Mach mal mit dem Viech. Los, Tauboga, Eros. Zack, tot. Zack, slash, blam, badadam. So. Mann, es nervt mich jetzt gerade. Hasse Hölline. Ah, das Menki. Aber das haben wir ja schon, das Rassaf. Fluchtseil gefunden. Wanderer. Ein Möchtegern wie du sollte etwas mehr Respekt zeigen. Ich bin doch kein Möchtegern, ich bin nur der Beste der Welt. Kleinstein, mal schauen. Ich glaube, es ist klar, was wir da einsetzen haben. Aquavelle. Skadusch. Bist tot. Ah, So gut. So gut. Georok. Oha. Es regnet immer noch draussen. Verdammt nochmal. Zack. Ja, er hat aufgegeben, wie ihr gesehen habt. Er ist ein schlechter Typ. Bitte lass den Felstunnel fertig. Boah, nein. Jetzt wieder. Das Schiff jetzt wieder aus allen Rohren hier. Boah, ich muss nicht raus. Ich muss noch in die Schule laufen. Hallo, Wandererin. Pummeloff. Pummeloff. Dem catchen wir doch gerade Schnäbi weg. Zack. Boah, ich will jetzt, dass das fertig ist hier. Heilige Maria. Schneller. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Hey, wie lang ist der? Haha, kannst du mich besiegen? Natürlich kann ich dich besiegen, du schlechter Typ. Vor allem, wenn ich noch für eine Spule, weil es eh niemand interessiert, weil das Kleinstein, Kampf gegen Kleinstein haben wir schon 100-mal gesehen. Und darum müssen wir jetzt einfach nur vorwärts kommen hier. Ja, das Georok, das ist spannend. Aquavelle, schaffen wir's? Instant tot, ist klar gewesen. Nicht mal Georok, das heisst, sie starke. Immer das Gleiche. Theodor! Hups, das war zu viel des Guten! Ah, sehe ich auch so. Du besitzt einen Pokédex. Cool, ich will auch einen haben! Oh, den kriegst du aber nicht, Pokémaniac. Ein bisschen schneller. Bissattacke. Sehr effektiv. Nochmal Phlegmon. Nein, catchen wir mit dem Schnäbi ab. Also der Artyom besser gesagt. Boah, mach schneller, Artyom. Und ja, der hat auch keine Chance. Level 30! Das geht ja vorwärts hier. Hä? Clemens? Ah, ich hab gelesen, kleiner Penis. Ah, da wäre ein Item. Scheiß drauf. Boah, noch